Wir entführen Sie in unserem Restaurant ein bisschen in die Welt des Wilden Westens, in der einst Billy the Kid sein Unwesen trieb. Aber keine Angst, Sie landen nicht am Martafal oder im Gefängnis. In gemütlicher Atmosphäre und einer perfekten Kulisse des amerikanischen Wilden Westens verzaubern wir Sie mit unserer großen Auswahl an Speisen und Getränken. Schon Buffalo Bill und Pat Garrett hatten sicherlich nichts gegen eine gute Flasche Whisky einzuwenden. Neben alkoholischen Getränken für jeden Geschmack bekommen Sie bei uns Tacos, Enchiladas, Burritos und Fajitas. Im Western Saloon können Sie trinken, essen und feiern. Regelmäßig erwarten Sie Live-Musik-Events. Auf der Speisekarte bieten wir Ihnen 400 Gramm Rancher und Roadhouse Steaks sowie Sparewebs und natürlich viele leckere weitere Speisen von Small bis XXXXL an. Unser Roadhouse freut sich auf Ihren Besuch.